Musik So schnell und einfach machst du dir dein eigenes Lobby Heart Outdoor. Lege die Schablone auf den Boden. Fülle achtsam die Schablone mit Naturmaterialien ein, wie hier zum Beispiel Sägemehl. Achte darauf, dass um die Schablone alles sauber bleibt. Hebe behubsam die Schablone weg. Dekoriere das Lobby Heart mit mindestens drei Blumenglüten am Anfang der Linie, am Kreuzpunkt und zuletzt an der unteren Spitze. Dekoriere nach Belieben weiter aus. Träufle oder sprühe ein Mantra-Wasser darüber. Und fertig ist dein eigenes Lobby Heart Outdoor. Untertitelung des ZDF für funk, 2017